Donald Trump sagte in einem Interview, dass Biden mit dem Rückzug aus Afghanistan dem Feinde helfe und das eigene Land in Gefahr bringe. Das Machtvakuum in Afghanistan werde von Russland und China ausgefüllt werden, dass die Militärtechnik, die zurückgelassen wurde, von diesen beiden Ländern gegen einen verwendet werden könne, warnte Trump. Die Hochkommissarin für Menschenrechte bei den Vereinten Nationen Michelle Bachelet teilte mit, dass China die Anfrage auf Zutritt nach Ostturkestan abgelehnt habe. Bachelet will den Zutritt, um die Menschenrechtsverletzung gegenüber den Uiguren vor Ort zu untersuchen. Das japanische Außenministerium hat seine Bürger in Südostasien gewarnt, dass laut Beamten und lokalen Medien die Möglichkeit von Terroranschlägen in der Region besteht. Die Warnung zitierte Geheimdienstberichte und sagte, dass es mögliche Angriffe auf Gotteshäuser und Orte großer Versammlungen in der Region geben könnte. Die Erderwärmung könnte laut einem Weltbankbericht bis zum Jahr 2050 rund 260 Millionen Menschen zur Migration innerhalb ihrer Länder zwingen. Nordkorea hat nach eigenen Angaben eine neue Langstreckenrakete getestet. Der Test fand kurz vor Beratungen der USA, Japans und Südkoreas über das nordkoreanische Raketenprogramm statt. China rief alle Seiten zur Zurückhaltung auf. Die russische Regierung hat beschlossen, dass ab dem 21. September von 4 weiteren Städten in Russland Fluglinien in die Türkei fliegen. Der Außenminister von Katar hat als erster ausländischer Politiker die Übergangsregierung der Taliban in Afghanistan besucht. Al-Thani, der auch Vize-Regierungschef von Katar ist, traf sich am Sonntag nach Angaben eines Taliban-Sprechers im Präsidentenpalast von Kabul mit ranghohen Vertretern der neuen Machthaber.